Bin Daniela und mache meine Lehre in der Landi Oberseetal. Ich bin Elena und mache auch meine Lehre in der Landi Oberseetal. Und ich bin Kim, ich bin Biologin hier am Technorama und zusammen machen wir beim Potzblitz Quiz mit. Okay. Tanz das Stroh im Wirbelwind. Es tut sich eigentlich immer reimen, die Bauernweisheiten. Tanz das Stroh im Wirbelwind. Geh nach Hause, Kind geschwind. Ja. Also wir denken, tanz das Stroh im Wirbelwind, geh nach Hause, Kind geschwind. Also, stimmt nicht, hä? Die richtige Bauernregel ist: Tanzt das Stroh im Wirbelwind, kommt ein Unwetter geschwind. Ich habe die Regel vorher nicht gekannt, aber ich bin ziemlich sicher, dass die wahr ist. Gewitterwolken sind nur positiv geladen. Shit, das müsste ich wissen. Da unten eine Blitzshow. Ich glaube es nicht. Also es kommt ein Gewitter. Scheiße. Ich glaube, sie sagen in der Blitzshow unten irgendwas von negativen Ladungen, aber ich bin mir wirklich überhaupt nicht sicher. Ja, Peter ist echt negativ. Also, Ich darf es würde jetzt entscheiden. negativ sagen. Ja, ich auch. Das ist ein bisschen peinlich. An schwülen Tagen ist die Gewitterneigung besonders hoch. Ich glaube es. Ich hätte auch gesagt. Ich hätte auch gesagt. Mit heranziehenden Gewitterschauer treten oft heftige Böen auf. Ich glaube, das stimmt, oder? Wenn man so ein bisschen überlegt, es windet oft vor dem Gewitter. Ja, ist gut. Ja. Enthält die Luft viel Feuchtigkeit, entstehen Gewitterwolken. Ich hätte jetzt gesagt, nein. Ich weiß nicht, ob das der Zusammenhang ist, weil so in den Tropen zum Beispiel ist es ja auch immer viel feuchter wie da, aber es gewittert nicht die ganze Zeit. Es gibt einfach normale Wolken, würde ich sagen. Also, Ich denke, für Gewitterwolken braucht es noch einen zusätzlichen Faktor, oder? Ja. Also in dem Fall falsch. Nein. Nein! Ist diese Bauernregel wissenschaftlich? Ich hätte jetzt gesagt, ja. Also es hat beides ein bisschen. Es muss ja nicht unbedingt das Gewitter kommen, wenn es windet, aber manchmal ist es ja so. Ich hätte auch gesagt, es ist eher beleidigt, weil wenn Stroh im Wind tanzt, muss es ja schon relativ fest winden. Ja. Und wir haben ja vorhin schon erfahren, dass das mit der Böe stimmt.